und mit deinem Geiste. Liebe Schwestern und Brüder, ich möchte euch und Sie alle ganz herzlich begrüßen, heute am zweiten Weihnachtstag. Noch einmal wünsche ich euch und Ihnen allen ein frohes, gnadenreiches und gesegnetes Weihnachtsfest. Ja, ich wünsche es Ihnen auch, wenn heute etwas ganz anderes ist. Nicht die Idylle von Weihnachten wird uns heute verkündet. Nein, es wird uns erzählt vom ersten Märtyrer der jungen Kirche. Es wird uns erzählt, dass jemand, Stephanus, für seinen Glauben an den menschgewordenen Gott sein Leben lassen musste. Das mag nicht so recht passen zu Weihnachten. Das mag nicht so recht passen zu dem, was wir empfinden, wenn wir Weihnachten feiern, wenn wir Weihnachten hören. Und doch, es ist genau die Realität. Die Realität von Weihnachten. Der menschgewordene Gott im kleinen Kind von Bethlehem fordert uns heraus, zu dem zu stehen, was er bringt, nämlich die Liebe, den Frieden, die Freude. Und wir wissen alle, das will nicht überall, das will nicht von jedem und jeder gehört werden. Manchmal meinen wir es gut und stoßen einfach an Mauern. Manchmal meinen wir es gut und wir stoßen auf taube Ohren. Manchmal meinen wir es gut und es kommt ganz anders an. Er, unser Gott, ist bei uns angekommen und möchte immer neu ankommen. Grüßen wir ihn und rufen wir voll Vertrauen zu ihm. Herr Jesus Christus, du bist gekommen, um den Menschen Gottes Liebe zu bringen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist gekommen, arm, ärmlich, aber voller Liebe. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist gekommen und trägst die Liebe auf. Die Liebe zu dir, die Liebe zum Nächsten. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, es ist Weihnachten. Es ist nach der Heiligen Nacht immer noch Fest. Fest, weil er bei uns ist und bei uns bleibt. Singen wir Gott für dieses große Geschenk in Gloria dankbarem Herzen, Lob und Preis. Vor mir
Lasst uns beten. Gott, am heutigen zweiten Weihnachtstag ehren wir den heiligen Stephanus, den ersten Märtyrer deiner und unserer Kirche. Stephanus sei uns ein Vorbild und gebe auch uns die Kraft, in schwierigen Situationen unserem Glauben treu zu bleiben. Lass uns, wie Stephanus, füreinander da sein und dein Wort verkünden. Gib auch uns die Kraft, unsere Glaubensentscheidungen im Leben trotz allem treu zu bleiben. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist Leben ist und uns Liebe schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen tat Stephanus, aber voll Geist und Kraft, Wunder und große Zeichen unter dem Volk. Doch einige von der sogenannten Synagoge der Libytiner und Cyrenäer und Alexandriner und Leute aus Kilikien und der Provinz Asien erhoben sich, um mit Stephanus zu streiten. Aber sie konnten der Weisheit und dem Geist, mit dem er sprach, nicht widerstehen. Als sie seine Rede hörten, waren sie in ihren Herzen aufs Äußerste über ihn empört und knirschten mit den Zähnen gegen ihn. Er aber, erfüllt vom Heiligen Geist, blickte zum Himmel empor, sah die Herrlichkeit Gottes und Jesus zur Rechten Gottes stehen und rief: Siehe, ich sehe den Himmel offen und den Menschensohn zur Rechten Gottes stehen. Da erhoben sie ein lautes Geschrei, hielten sich die Ohren zu, stürmten einmütig auf ihn los, trieben ihn zur Stadt hinaus und steinigten ihn. Die Zeugen legten ihre Kleider zu Füßen eines jungen Mannes nieder, der Saulus hieß. So steinigten sie Stephanus. Er aber betete und rief: Herr Jesus, nimm meinen Geist auf. Dann sank er in die Knie und schrie laut: Herr, rechne ihnen diese Sünde nicht an. Nach diesen Worten starb er. Wort des lebendigen Gottes. Glory
Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Nehmt euch vor den Menschen in Acht, denn sie werden euch an die Gerichte ausliefern und in ihren Synagogen auspeitschen. Ihr werdet um meinetwillen vor Statthalter und Könige geführt werden, ihnen und den Heiden zum Zeugnis. Wenn sie euch aber ausliefern, macht euch keine Sorgen, wie und was ihr reden sollt. Denn es wird euch in jener Stunde eingegeben, was ihr sagen sollt. Nicht ihr werdet dann reden, sondern der Geist eures Vaters wird durch euch reden. Der Bruder wird den Bruder den Tod ausliefern und der Vater das Kind. Und Kinder werden sich gegen ihre Eltern auflehnen und sie in den Tod schicken. Und ihr werdet um meines Namens willen von allen gehasst werden. Wer aber bis zum Ende standhaft bleibt, der wird gerettet. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Schwestern und Brüder, jetzt haben wir die Texte des zweiten Weihnachtstages gehört. Die Worte aus der Apostelgeschichte, die Worte des Matthäus-Evangeliums. Und Sie werden mir recht geben, diese Worte passen überhaupt nicht zu Christbaum und Krippe. Genau genommen müssten wir nämlich jetzt den ersten Märtyrer der Kirche, Stephanus, als Figur in die Krippe stellen. Aber wohin? Er passt doch überhaupt nicht dazu. So vieles können wir nicht verstehen. Stephanus ist aus einem ganz anderen Holz geschnitzt, wie Maria und Josef, wie die Hirten und die Schafe, wie der Engel. Aber nicht aus einem anderen Holz wie das kleine Kind. Stephanus erinnert uns an Jesus Christus. Im Grunde ist nämlich sein Tod ganz ähnlich wie der unseres Herrn. Stephanus steht treu und fest zu diesem Kind, zu diesem Gott-Menschen Jesus Christus. Er findet klare Worte. Sein Lied klingt anders als der Chor der Engel. Und doch heißt es von ihm, sein Gesicht
erschien ihnen wie das Gesicht eines Engels. Können Sie sich vorstellen, dass dieser Stephanus in der Krippe steht? Oder dass Sie Stephanus als Figur in Ihre Krippe zu Hause stellen? Er scheint zu stören zwischen Hirten und Schafen, Engeln und dann auch den Sterndeutern. Aber dieser Stephanus, dieser zweite Weihnachtstag, ist notwendig. Denn Stephanus führt uns sozusagen heraus aus der Krippe, hinein ins Leben. Und dieses Leben ist nicht nur Idylle, ist nicht nur Harmonie, ist nicht nur Friede, Freude, Liebe. Und doch, das lehrt uns Stephanus. Ich sehe den Himmel offen. Ich kann vergeben. Im Vertrauen darauf, er, der Gott, Mensch, Jesus Christus, ist immer und überall an meiner Seite. Zum Glaubensbekenntnis bitte ich Sie, einfach sitzen zu bleiben. Ich glaube an Gott, den Vater, der unser Ursprung ist, unser Ziel, der uns geschaffen hat, auf die Zukunft hin, dem wir glauben und vertrauen können und der uns in Jesus Christus ganz nahe gekommen ist. Dem Christus, der uns zusammenführt im Heiligen Geist. Ich glaube an Jesus Christus, seinen Sohn, der zur Rechten Gottes steht, der den Himmel für uns offen hält, der unseren Geist in Güte aufnimmt, der uns die Sünde nicht anrechnet und der keine Bewunderer braucht, sondern Nachfolger. Ich glaube auch an den Heiligen Geist, den Tröster, der uns erfüllt mit neuem Durchblick, der durch uns reden wird in der Entscheidung, der uns standhaft macht, wenn Steine fliegen, der die Kirche auch durch schwere Zeiten führt und der uns erneuert in Vollendung. Ich glaube auch an Jesus Christus und seinen himmlischen Vater und verlasse mich auf den Tröstergeist, den Beistand in guten wie in schlechten Zeiten, wenn es gut läuft, wenn es hart wird, heute und alle Tage meines Lebens bis in Ewigkeit. Der heilige Stephanus hat für die gebetet, die ihn verfolgt, die ihn getötet haben. Nach seinem Vorbild treten wir hin vor den menschgewordenen Gott und beten für diejenigen, die unser Gebet brauchen.
gewordener Gott, lass uns den heiligen Stephanus als Vorbild nehmen, damit wir deine Botschaft vom Heil in Wort und Tat verkünden. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, stärke in uns nach dem Vorbild des heiligen Stephanus die Bereitschaft zur Vergebung, auch da, wo es scheinbar keine Vergebung mehr gibt. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, gib allen Christen, die um deines Namens willen verfolgt werden, Kraft aus der Verbundenheit mit dir. Wir bitten dich, erhöre uns. Mensch gewordener Gott, hilf den Bewegungen zum Durchbruch, die sich für Versöhnung, Menschlichkeit und Frieden einsetzen. Bitte an dich, erhöre uns. Mensch gewordener Gott, stärke die jungen Menschen, dass sie trotz aller Einflüsse von außen standhaft bleiben und treu im Glauben zu dir stehen. Wir Bitte an dich, erhöre uns. Mensch gewordener Gott, in einem Augenblick der Stille tragen wir dir unsere ganz persönlichen Anliegen vor. Die Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, die Anliegen aller Menschen guten Willens. Bitte an dich, erhöre uns. Gott, wir dürfen gewiss sein, dass du unsere ausgesprochenen und auch unausgesprochenen Bitten hörst und erhörst. Dafür danken wir dir durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen.
Gott, in weihnachtlicher Freude führst du uns an diesem Altar zusammen, wo wir das Gedächtnis Jesu feiern. Wir bitten dich, nimm unsere Gaben, Brot und Wein und unseren guten Willen an. Lass uns miteinander teilen und einander dienen in Jesu Namen. So bitten wir durch Jesus Christus, der gekommen ist, um zu dienen, damit er lebt und uns liebt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben sie beim Herrn. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Ja, es ist recht, dass wir dich, unseren Gott, feiern, der du uns väterlich stützt und dich mütterlich um uns sorgst. Wir danken dir, denn du bist für uns kein unbekannter Gott, der uns nur Fragen und Rätsel aufgibt. Vielmehr bist du der geheimnisvolle Gott, der in jedem Menschen lacht und leidet, liebt und lebt. Diese deine Nähe, die wir besonders in dieser Zeit feiern, macht uns dankbar für unser Leben und lässt uns gemeinsam in das Loblied auf deine Herrlichkeit einstimmen. Ebenso nahm er nach dem Mal den Kelch, dankte wieder, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leid und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er macht uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Stephanus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristinnen und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Anneliese Klein an ihrem verstorbenen Ehemann. Nimm diesen und alle Verstorbenen auch in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist ihr allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wie hat Jesus am Ende des heiligen Evangeliums noch einmal gesagt? Wer aber standhaft bleibt, der wird gerettet. Kein geringerer als Gott selbst ist an unserer Seite. Und er schenkt Rettung und Heil ihm, der auf ihn vertraut. Beten wir deshalb vertrauensvoll zu ihm, unserem Gott und Vater. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Bei der Geburt Jesu im Stall von Bethlehem verkünden Engel den Frieden auf Erden. Dieser Friede ist alle Zeit mit euch allen. Und deinem Geiste. Liebe Schwestern und Brüder, in dieser Corona-Zeit ist ein Friedenszeichen, so wie wir es gewohnt sind, nicht möglich. Aber lassen wir unseren Mitmenschen um uns herum den Frieden trotzdem spüren, indem wir ihnen zur Versöhnung bereit einfach zublicken. Lamm Gottes, du nimmst den Weg des Sünder weg, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst den Weg des Sünder weg, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst den Weg des Sünder weg, gib uns dein Gefühl.
zur Rechten Gottes. Seht den, der mitten unter uns ist, der mit uns geht, der uns die Kraft zum Leben und zum Glauben und zum Vertrauen gibt. Jesus Christus. Schauen wir auf ihn und rufen, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinem Dach, aber sprich mein Wort, so wird meine Seele gesund.
Dann bitte einfach sitzen. Herr, mach mich zu einem Werkzeug deines Friedens, dass ich liebe, wo man hasst, dass ich verzeihe, wo man beleidigt, dass ich verbinde, wo Streit ist, dass ich die Wahrheit sage, wo Irrtum ist, dass ich Glauben bringe, wo Zweifel droht, dass ich Hoffnung wecke, wo Verzweiflung quält, dass ich Licht entzünde, wo Finsternis regiert, dass ich Freude bringe, wo der Kummer wohnt. Herr, lass mich trachten, nicht, dass ich getröstet werde, sondern dass ich tröste. Nicht, dass ich verstanden werde, sondern dass ich verstehe. Nicht, dass ich geliebt werde, sondern dass ich liebe. Denn wer sich hingibt, der empfängt. Wer sich selbst vergisst, der findet. Wer verzeiht, dem wird verziehen. Und wer stirbt, der wacht zum ewigen Leben. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, noch einmal wünsche ich euch und Ihnen allen von ganzem Herzen ein frohes, gnadenreiches und gesegnetes Weihnachtsfest. Gehen wir sozusagen schon aus der Krippe heraus. Nehmen wir die Wirklichkeit um uns herum wahr. Aber gehen wir bewusst in dem Vertrauen und in dem Glauben, dass der menschgewordene Gott alle Wege mit uns geht. Liebe Schwestern und Brüder, in den frühen Morgenstunden des heutigen zweiten Weihnachtstages hat Gott unsere junge Mitschwester Anna Rettiner aus Altenschnede im Alter von 14 Jahren zu sich gerufen. Noch stehen keine Termine fest, aber ich bitte ganz herzlich darum, Sie, Anna und Ihre Familie in das Gebet mit einzuschließen. Beten wir für Sie. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, ja, wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Grüßet seist du, Maria, voller Gnade. Der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Herr, gib Anna das ewige Licht. Das ewige Licht leucht dir. Herr, lass ihn nun und für immer leben in deinem Frieden. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Der Herr segne unsere Hände, dass sie seine Liebe spürbar machen. Er segne unseren Mund, dass er Zeugnis gibt von seiner ganzen guten, frohen Botschaft. Der Herr segne unser Herz, dass es brenne in Liebe zu ihm und zu den Mitmenschen. Der Herr segne, behüte und begleite uns. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Danke. Sei Gott dem Herrn.